So, meine Lieben, heute geht es weiter mit den Prognosen für das Venusjahr 2018. Und zwar für die Sternzeichen Jungfrau bis Fisch. Zur Jungfrau. Die Jungfrau ist sicherheitsliebend, kritisch und in der Wahl des Partners eher pedantisch. Es ist nicht leicht, einen geeigneten Partner zu finden. Jungfraugeborenen sollten vorsichtig bei stürmischen Avancen sein oder haben, denn es könnte sein, dass sie leicht überfordert sind. Zur Waage. Die Waage hat die Gelassenheit. Rationell, clever und mit strahlender Laune lässt sie das vergangene anstrengende Jahr zufrieden ausklingen. Zufrieden ist festzustellen, dass alles möglich ist. Ihre Partnerschaften festigen sich und sie erleben das absolute Glück. Der Skorpion. Gefühlvoll und mitfühlend ist der Skorpion der Gewinner des Venusjahres. Er erlebt Glücksmomente ohne Ende. Und in zärtlichen Stunden die Liebe pur. Beim Schützen melden sich Willensstärke und Offenheit. Große Vorsicht ist geboten bei Kommunikationsproblemen, was zu Missverständnissen führen kann. Auch in der Sache Liebe. Der Steinbock. Er ist verantwortungsvoll und diszipliniert. Es befinden sich große Anzeichen für einen Aufwärtstrend in der Liebe. Das wird spannend. Der Wassermann ist ein zerstreutes Genie und kreativer Feingeist. Freiheit und Unabhängigkeit ist ihm sehr wichtig. 2018 braucht er die nötige Erdung, was ihn auf den Boden der Tatsachen zurückbringt. Er ist die totale Führungskraft und seine Kreativität bekommt plötzlich Aufschwung. Wassermanngeborene sollen sehr vorsichtig vor risikofreudigen Entscheidungen sein. Die Liebe lauert. Doch sein Tatendrang lässt ihm dazu nicht viel Zeit. Zum Fisch. Fische sind emotional und verschwiegen. Ihre Gefühle zeigen sie nicht. Daher ist es nicht leicht, für Fischegeborene an sie näher zu kommen. Launenhaft ziehen sie sich zurück. In der Liebe verhalten sie sich eher schüchtern. Aber man hat es geschafft, dass die Beziehung romantisch und gefühlsbetont ist und wird. Ja, das waren die Kurzprognosen für alle Sternzeichen und speziell heute in diesem Teil für die Sternzeichen Jungfrau bis Fische. Ich wünsche allen Sternzeichen eine gute Zeit und viel Liebe. Herzlichst, eure Deria.